Hallo Kinder, freut ihr euch schon? Gleich geht es los in den Wald. Wir haben heute geplant, mit euch ein Lagerfeuer zu machen. Aber vorher müssen wir noch alle Holz suchen. Das ist eine sehr coole Idee, Frau Meier. Wir freuen uns schon richtig darauf. Na gut, wenn alle da sind, dann lasst uns mal losgehen. Auf in den Wald. Ja, cool. Hier mit dem kleinen See im Hintergrund ist ein idealer Platz, um ein Lagerfeuer zu machen. Na dann schwärmt mal aus und sucht Holz. Aber merkt euch gut, wo wir uns wieder versammeln. Hier auf der großen Lichtung treffen wir uns alle wieder und dann entzünden wir gleich ein großes Lagerfeuer. Bitte bleibt zusammen und geht immer in Zweiergruppen Holz sammeln. Das machen wir. Da habt ihr aber schön viel Holz gefunden. Damit können wir ein richtig schönes Lagerfeuer machen. Na dann wartet mal kurz, damit ich das Feuer entzünden kann. Das brennt aber schön, das Feuer. Ganz toll, Frau Meier. Das stimmt, Dirk, da hast du recht. Das Feuer brennt wirklich schön. Jetzt können wir uns hinsetzen und wir können uns gegenseitig schöne Geschichten erzählen, wenn ihr ein paar tolle Einfälle habt. Ja, so machen wir das. Das ist eine gute Idee. Bis auf den Brand an der Schule ist bislang alles ruhig geblieben. Hoffen wir mal, dass es so bleibt. Da haben Sie recht, Sir. Das wäre schön, wenn wir keine weiteren Einsätze mehr hätten. Das war aber eine tolle Geschichte, Frau Meier. Da hast du recht, Annette. Mir hat die Geschichte auch richtig gut gefallen und genau deswegen habe ich sie euch auch erzählt. Und da passiert es plötzlich. Das Lagerfeuer breitet sich aus. Oh nein, das Feuer breitet sich aus. Das sehe ich auch, Leonie. Da hast du recht. Schnell, lass uns die Feuerwehr alarmieren, bevor noch ein Waldbrand ausbricht. Nur wenige Sekunden später erreicht der Notruf die beiden Feuerwehrleute. Du meine Güte, ein Einsatz im Wald, es hat dort angefangen zu brennen. Lass uns schnell los und den Kindern zu Hilfe eilen. Und nur wenige Minuten, nachdem der Notruf bei der Feuerwehr eingegangen ist, erreichen die beiden Feuerwehrleute den Einsatzort. Während Feuerwehrmann Feras alles vorbereitet für die Löscharbeiten, beginnt Hauptfeuerwehrmann Markus damit, den Einsatzort zu evakuieren. Kinder, kommt schnell her zu mir und bringt euch in Sicherheit. Frau Meier, kommen Sie auch bitte hier rüber. Wird gemacht, Herr Hauptfeuerwehrmann. Okay, hier seid ihr alle in Sicherheit und habt auch genügend Abstand. Feuerwehrmann Feras, Sie können mit den Löscharbeiten beginnen. Feuerwehrmann Feras beginnt sofort mit den Löscharbeiten. Kurz darauf ist das Feuer auch schon gelöscht. Gut, dass Feuerwehrmann Feras und ich so schnell zur Stelle waren und das Feuer löschen konnten. Aber Frau Meier, es ist lebensgefährlich, wenn Sie einfach so Holz im Wald aufeinander schichten und ein Feuer entfachen. Da müssen Sie die Feuerstelle schon wesentlich besser absichern und vor allen Dingen auch viel besser aufpassen und immer Wasser mit haben, damit nichts passiert. Danke, das habe ich jetzt auch verstanden. Das wird mir auf jeden Fall nicht noch einmal passieren. Na, das hoffe ich auch. Es hätte auch viel schlimmer enden können. So Leute, das war's hier bei Bambino TV. Wenn euch diese Folge gefallen hat, dann freuen wir uns, wenn ihr das nächste Mal wieder einschaltet oder uns sogar abonniert. Lasst uns doch bitte einen Daumen nach oben und einen Kommentar da. Tschüss, bis zum nächsten Mal.